Guten Morgen. Wir stehen hier an einem See, hatte eigentlich einen schönen ruhigen Stellplatz rausgesucht. Waren wir vorgestern hier angekommen, stand auch nur ein einziger Camper da, als wir ankamen. Ja. Eigentlich wollten wir hier bis Montag bleiben, das Wochenende schön ruhig verbringen, aber zum ersten Mal müssen wir von einem Stellplatz fliehen. Und nein, nicht wegen Mücken oder ähnlichem Getier, sondern wegen schwedischen Kuschelcampern. Aber seht selbst. Es sind inzwischen auch schon wieder welche gefahren heute Morgen, aber gestern Abend war der Platz komplett voll. Also echt krass. Als ob es hier nur den einen Angelsee geben würde. Aber auf jeden Fall brauchen wir uns in Schweden anscheinend keine Gedanken über Campingverhalten machen, denn die Schweden bauen hier selber fleißig ihre Markisen, ihre Tische und Stühle auf. Also das sollte kein Problem sein. Gut, wir fahren jetzt mal weiter zu einem Platz, der nicht direkt an einem See liegt, ein paar hundert Meter entfernt. Und schauen mal, ob wir da vielleicht weniger Gesellschaft haben. Bis später. Later. So, nach einem kleinen Umweg, weil der Weg vom Navi nicht so gepasst hat. Da war Durchfahrt verboten und irgendwann war auch eine Schranke im Weg. Sind wir jetzt hier an unserem neuen Stellplatz angekommen. Zwar nicht so malerisch wie der andere, aber dafür sind wir hier alleine. Genau, wir gehen jetzt zum kleinen See und das ist, glaube ich, so 400 Meter weit weg und schauen uns den mal an. Der soll recht schön sein. Oh girl, it must be you again. You have gone straight to my head. Take the pills and go to bed. But I'm still... Ja, guten Morgen. Guten Morgen. Wir sind hier gestern, nachdem wir ein bisschen in der Natur gestanden waren, 2 Nächte, wie ihr gesehen habt, am Göta-Kanal angekommen, in Motala, und stehen hier auf einem neuen, also niegelnagelneuen Wohnmobilstellplatz. Ja, und das ist das Servicehaus, auch alles niegelnagelneu. 4 Duschen, 4 Toiletten. Duschen sind sehr geräumig, sogar 3 Haken, eine Sitzbank, und was bei vielen Duschen auf Stellplätzen immer wieder fehlt, ist eine Ablage für die Seife. Aber hier ist alles vorhanden. Also echt der modernste Stellplatz, glaube ich, bis jetzt auf unserer ganzen Reise. Sehr zu empfehlen, wenn man den Göta-Kanal besuchen möchte. Und das Beste kommt noch: 2 Industriewaschmaschinen und Trockner. Und die kosten nichts extra. Ist in einem Stellplatzpreis mit drin. Also optimaler Boxenstopp hier. Hier kann man sich auch Kajaks mieten. So, wir sind jetzt an der Borenshultslusen. Und das ist eine Schiffstreppe. Hier geht es also über 1, 2, 3, 4, 5 Kammern, glaube ich, wird man hier hochgeschleust von dem See da hinten in den Göta-Kanal.
Ich muss mich korrigieren, es sind nur 4 Kammern. Und leider steht auch gerade keine Schleusung an. Oben auf der Laufschrift stand auch keine Uhrzeit. Sehr schade. Ich mir gerne mal mit angeschaut. Aber wenigstens hat man hier unten auf dem Steg auch noch eine tolle Aussicht auf den See. Und sehr viele Enten gibt es da drüben auch zu sehen. Ich schau mal, wie nah ich rankomme. So, und jetzt sind wir auf dem Rückweg zu Mando. Gleich sind wir wieder daheim. Dann werde ich das Video mal fertig schneiden für nächste Woche. Ja, gestern sind wir hier an einem wunderschönen Stellplatz angekommen. Sind zum Glück bis jetzt auch allein geblieben. Liegt hier direkt an einem kleinen See. Es gibt schon diverse Feuerstellen und auch genügend Feuerholz wurde hier zurückgelassen. Das heißt, heute Abend werden wir mal ein kleines Lagerfeuer machen. Allerdings gibt es hier auch sehr viele Fliegen. Und wenn man genau hinhört, fliegen die alle unter unsere Fahrradabdeckung und finden anscheinend nicht mehr heraus. Und wir haben uns die ganze Zeit gewundert, was das für komische Geräusche da draußen sind. Hat man es gehört? So, und jetzt gibt es noch lecker Stockbrot am Lagerfeuer mit Knoblauch. Yummy. Nimmst du schon auf? Ja. Ich trinke eigentlich seit Ewigkeiten kaum noch Alkohol. Aber wir fahren hier schon die ganze Zeit unter anderem eine offene Flasche Single Malt mit uns durch die Gegend. Das habe ich mir gedacht, bei so einem schönen Lagerfeuer heute Abend kann ich mir noch mal ein Schlückchen gönnen. Und meine kleine Banausin hier hat sich Cola zu dem guten Single Malt gegeben. Ja, diesen herrlichen Platz verlassen wir jetzt heute wieder. Können es hier noch ein paar Tage aushalten, aber wir müssen in den nächsten 2 Wochen mal endlich die Wildmarkswegen angehen. Denn am 15. Oktober wird ein Teil der Strecke geschlossen auf dem Hochplateau. Und das wollen wir uns natürlich vorher anschauen. Jetzt machen wir nochmal einen Zwischenstopp bis Montag, wo wir jetzt hinfahren. So ungefähr auf dem halben Weg nach Smögen. Und am Montag schauen wir uns dann Smögen an. Und nach Smögen geht es dann ziemlich schnell weiter Richtung Norden. An dieser Stelle liebe Grüße an Daniel und Kelvin aus den Niederlanden, die uns dann noch am See Gesellschaft geleistet haben.
Wir hoffen, euch hat auch dieses Video wieder gefallen und ihr begleitet uns nächste Woche unter anderem in das malerische Smögen, zu Schwedens Niagara und auf die Flättrüdswegen. Vielen Dank an unsere treuen und auch neuen Zuschauer und wenn euch unsere Videos gefallen, hinterlasst uns doch bitte weiter fleißig Kommentare und Likes, denn diese helfen unserem Kanal stetig weiter zu wachsen und motivieren uns ungemein. In diesem Sinne, live long and prosper. And may the force be with you.